ich wieder. Heute habe ich ein Gedicht für euch. Da geht es um Tiere, um viele verschiedene Tiere und darum, wie sich diese Tiere unterscheiden, woran sie sich unterscheiden. Es heißt verschieden, aber zufrieden. Ich spreche es zuerst einmal gleich so ein bisschen mit dieser Trommel und dann sprechen wir es miteinander und versuchen es mit Körpergesten darzustellen. Okay? Also. Der Leopard hat Flecken, der Papagei ist dreist, das Nashorn, das hat Zecken, das Nilpferd, es ist feist. Der Hai hat scharfe Zähne und Krallen hat der Bär, der Elch hat eine Mähne, der Wal ist träg und schwer. Die Gans hat weiße Federn, die Ziege einen Bart. Die Haut vom Pferd ist Leder, der Schwanz vom Schwein apart. Sie alle sind verschieden, am Kopf, am Schwanz, am Bauch. Und doch mit sich zufrieden, ich hoff, du bist es auch. Der Leopard hat Flecken. Der Papagei ist dreist, das Nashorn, das hat Zecken, das Nilpferd, es ist feist, der Hai hat scharfe Zähne und Krallen hat der Bär, der Elch hat eine Mähne, der Wal ist träg und schwer. Die Gans hat weiße Federn, die Ziege einen Bart, die Haut vom Pferd ist Ledern, der Schwanz vom Schwein apart. Sie alle sind verschieden, am Kopf, am Schwanz, am Bauch und doch mit sich zufrieden. Ich hoffe, du bist es. Wunderbares Gedicht. Wenn du Lust hast, kannst du dir selber überlegen, welche Gesten du dazu machen möchtest. Ich spreche es einfach nochmal mit der Trommel. Der Leopard hat Flecken, der Papagei ist dreist, das Nashorn, das hat Zecken, das Nilpferd, es ist feist. Der Hai hat scharfe Zähne und Krallen hat der Bär. Der Elch hat eine Mähne, der Wal ist träg und schwer. Die Gans hat weiße Federn, die Ziege einen Bart. Die Haut vom Pferd ist Ledern, der Schwanz vom Schwein apart. Sie alle sind verschieden, am Kopf, am Schwanz, am Bauch. Und doch mit sich zufrieden, ich hoff, du bist es auch. Ich hoff, du bist es auch. Ich hoffe, es geht dir gut. Ich hoffe, es geht euch allen gut. Ja.